jemand Seifenblatt drauf, packt er weg. Bonjour à tous, je m'appelle Anastasia Savienko et je suis ukrainienne, j'ai 18 ans et je suis une participante du programme de la Terre culturelle. J'ai passé une semaine merveilleuse là, à Marseille. On avait plein de choses à faire. On avait des relais dans la ville, on avait les 2 jours sur la plage et c'était super cool. Mais je pense que la chose la plus intéressante, la plus aimée par moi, c'est bien sûr notre équipe. Il y a beaucoup de gens là, les Allemands, les Français et 3 filles ukrainiennes. Et c'était si intéressant, si pratique et si, je ne sais pas quoi dire, mais il y a trop d'émotions après cette expérience-là. Et je voudrais dire merci à tous parce que pendant cette semaine-là, j'avais une grande possibilité de pratiquer mon français, de parler avec beaucoup de gens différents. De plus, j'avais l'expérience de traductrice parce que les filles ukrainiennes ne parlent pas français et moi j'étais une traductrice. Et aussi c'était super cool, c'était un échange interculturel. On avait beaucoup de jeux à communication, jeux culturels, linguistiques. Tout ça, ça crée une ambiance énormément cool, je pense comme ça. Et oui, merci à tous. La bulle adoucie, le shit le rend parano. Pas encore percé, direction Milano. Je lui retire ses vœux, j'ai fait un Oudmar. Je lui dis good night. Dans la rue tu béton si tu comptes sur les autres. Si ça passe à crier à alerte. Personne viendra t'aider si tu cries à l'aide. J'ai fini à faire de la maille, pas comme les autres. Summer Vibes von Berlin nach Marseille, Kopfhörer auf, ich drücke auf Play. Summer Vibes, ein Drink in der Hand, komm kurz vorbei, ich zeig dir mein Land. Summer Vibes, de Berlin à Marseille, je mets mon casque et j'appuie sur Play. Summer Vibes, de Berlin à Marseille, je lâche 2-3 steps et je fais de l'oseille. Kebapos Berlin getireyim deneyin, Marsilya'dan tajin ver gözünü seveyim. Yani Liba en Matan ou dans la Savine, c'est Monaco oder in der Mitte von Berlin. Tranquille au vieux port, Gott pour sa tort. Eine Brise durch Neukölln aus den Quartier Nord. Bergen schützt la vie, mein Kiez, la famille. Selbe Seele, même esprit, wenn ich durch die Küste zieh. Summer Vibes, de Berlin à Marseille, je mets mon casque et j'appuie sur Play. Summer Vibes, de Berlin à Marseille, je lâche 2-3 steps et je fais de l'oseille. Summer Vibes von Berlin nach Marseille, Kopfhörer auf, ich drücke auf Play. Summer Vibes, ein Drink in der Hand, komm kurz vorbei, ich zeig dir mein Land. Hallo, wir sind die Gruppe aus Berlin, also auf jeden Fall ich. Wir hatten eigentlich gar nicht vor, an diesem ganzen Austausch mitzumachen, aber wir wollten unbedingt mal nach Marseille oder nach Frankreich. Deswegen haben wir auch mitbekommen, also sind wir auch mitgegangen am Ende. Es ist so, wir hätten uns niemals vorgestellt, dass es wirklich so krass wird wie jetzt oder halt sind wir froh, dabei mitgemacht zu haben, weil wir, sag ich mal, in der Gruppe viel mehr sehen konnten, weil wir richtige Franzosen hatten, die uns halt alles zeigen konnten, die schönen Orte, die halt nicht wirklich jeder kennt. Und es macht auf jeden Fall sehr viel Spaß. Am meisten, sag ich mal, Marseille, das ganze Meer ist wunderbar, wunderschön. Die ganzen Berge sind auch wunderschön und es macht auch sehr viel Spaß, mit den Franzosen zu reden und sich selber zu integrieren und halt auch neue Wörter zu lernen, die man davor auch nicht konnte auf Französisch. Okay. Blue Atlanta, блядь. Say my shit on this OG beat.
stay in Marseille, we be staying in the heat. Staying in the low cause I know they be watching. We go to the door, let's say who be dropping. Never had support, first one on report. Man, I swear to God, I'ma make it to the top. Never will stop, never will stop. Man, I swear to God, this will never ever flop. All you do is cap, I don't need a map to pull up at your house and let off my strap. So for that reason, stop talking crap behind my back. Six lag, get back, get back, get track, come back. Au studio, à la fou, je deviens fou. Au studio, à la fou, je deviens fou. À la fou Marseille, on doit Erik Fey, à la fou Marseille. On doit Erik Fey, à la fou Marseille. On doit Erik Fey, à la fou Marseille. On doit Erik Fey. Mann, ich werd noch verrückt, ja, ich werde verrückt, Mann, ich werd noch verrückt, ja, ich werde verrückt, Mann, ich werd noch verrückt, ja, ich werde verrückt. Ich werd verrückt, ich werd verrückt. Willkommen in meiner Hut, die Leute sind dir krank, ihre Köpfe kaputt, sitzen kiffend auf der Bank, ich nehm den Stift in die Hand, setz mein Tag an die Wand, die hat mich einmal gefangen, doch noch keinmal erkannt, hier ist es nicht schön, doch perfekt für mich, was soll ich sagen? Ich steh aus, wie sie sagt, sie kann's ja länger nicht ertragen, die Beine voller Narben, der Kopf voller Fragen, doch für die Antwort, die ich suche, muss ich noch viel tiefer graben. Erstens, warum seid ihr fake und nicht real? Zweitens, warum rappen Bossen von der Street? Drittens, warum habt ihr alle gar keinen Stil? Und viertens, warum haben wir davon so viel? Wenn's nicht zu spooky ist, kommt besser nicht her, jo, wird das Messer zu Schwert und Zahnstocher fährt. Ihr habt mal Stechen im Herzen, hat das Verbrechen gelernt. Doch später vor Allah, was das Stechen nicht wert. Au studio, à la fou, je deviens fou. Au studio, à la fou, je deviens fou. À la fou Marseille, on doit Erik Fey, à la fou Marseille. On doit Erik Fey, à la fou Marseille. On doit Erik Fey, à la fou Marseille. On doit Erik Fey. Mann, ich werd noch verrückt, ja, ich werde verrückt, Mann, ich werd noch verrückt, ja, ich werde verrückt, Mann, ich werd noch verrückt, ja, ich werde verrückt. Ich werd verrückt, ich werd verrückt. Yasser de la BS, en CP, j'suis posé avec MLD, au studio à la fou. Je deviens fou, fou d'argent, tu vois flou. Clio 4, cagoule noire, tu vois noir à travers la cagoule.